Chen-Chen, die rätselhafte Wüstenmetropole. Vom Pazifik weht ein salziger Wind über die gnadenlos trockene Küstenebene Perus, wo nahe der heutigen Stadt Trujillo das stumme, ockerfarbene Labyrinth von Chen-Chen ruht. Es ist ein Ort, an dem Staubwolken im fahlen Licht des Mondes tanzen und eine längst vergangene Epoche in den Schatten der Mauern weiterlebt. Einst das pulsierende Herz des mächtigen Chimu-Reiches, erstreckte sich diese Metropole auf über 20 Quadratkilometern. Sie ist die größte Lehmbaustadt des gesamten amerikanischen Kontinents, ein Monument der Vergänglichkeit, das der Zeit auf wundersame Weise trotzt. 9 gewaltige Palastbezirke erheben sich aus dem Wüstenboden. Sie wurden nicht aus unvergänglichem Fels gehauen, sondern aus Millionen von sonnengetrockneten Lehmziegeln geformt. Jeder dieser Bezirke war eine in sich geschlossene Welt, umgeben von bis zu 12 Meter hohen Schutzmauern. Wer die verschlungenen, labyrinthartigen Gänge betritt, spürt die strategische Brillanz der Erbauer. Das Layout war darauf ausgelegt, Eindringlinge zu verwirren und den Zugang zu den heiligsten Städten streng zu kontrollieren. Im Herzen dieser massiven Festungen befanden sich nicht nur zeremonielle Plätze, sondern auch riesige, begehbare Zisternen, in denen das kostbare Grundwasser an die Oberfläche trat. Nach dem Tod eines Herrschers wurde sein Palast zu seinem monumentalen Mausoleum versiegelt, und sein Nachfolger musste einen völlig neuen, architektonisch ebenso meisterhaften Bezirk errichten. Die endlos scheinenden, meterhohen Mauern flüstern von der tiefen Verbundenheit dieses Volkes mit dem Meer. Wenn die Sonne tief steht und harte Schatten wirft, offenbaren sich die Relikte, die kunstvoll in den weichen Lehm geschnitzt wurden. Es ist eine Sprache ohne Worte, ein steinernes Archiv der Natur. Es marschieren stilisierte Pelikane und Kormorane in stiller Reihe und Glied. Fische und Seeotter gleiten durch erstarrte Ozeane, während geometrische Rauten die feinen Maschen riesiger Fischernetze naturgetreu nachahmen. Die markanten, tief eingekerbten Zickzackmuster durchziehen die inneren Korridore und bannen die unendlichen Wellen des nahen Pazifiks in den festen Grund. Das Meer war für die Chimu nicht nur eine Nahrungsquelle, sondern eine göttliche Macht, die das Zentrum ihres gesamten Daseins bildete. In dieser vom Sand umwehten Metropole florierte eine Hochkultur, die den Mond tiefgreifender verehrte als die Sonne. Die Mondgottheit Shi galt als ungleich mächtiger, denn sie lenkte die Gezeiten der Ozeane, erschien am Tag ebenso wie in der Nacht und ermöglichte das lebenswichtige Fischen unter dem Sternenhimmel. Die Sonne hingegen brachte oft nur Dürre und verbrannte die ohnehin kargen Ernten. Innerhalb der Stadtmauern herrschte eine strenge Hierarchie. König und Adel lebten streng abgeschirmt im Inneren der Zitadellen, umgeben von unübertroffener Handwerkskunst. Tausende von Handwerkern und Bauern schufteten in den weitläufigen Außenbezirken, um den Reichtum der Elite zu sichern. Ein Volk, das die Wüste durch meisterhafte, kilometerlange Bewässerungskanäle aus den fernen Anden zum Blühen brachte, schien unbesiegbar. Doch die Wende kam unaufhaltsam. In den 1470er Jahren strömten die kriegerischen Heere der Inka heran. Die Inka erkannten schnell, dass die massiven Lehmwälle von Chen-Chen durch einen frontalen Angriff kaum zu durchbrechen waren. Stattdessen wählten sie eine andere Waffe. Sie belagerten die Stadt und schnitten die lebenswichtigen Aquädukte am Fluss Mosh ab. Die Wüste holte sich ihr Territorium erbarmungslos zurück. Ohne Wasser waren die stolzen Herrscher der Chimu gezwungen, zu kapitulieren. Zurück blieben nur leere Zeremonienhöfe und das Echo der Gezeiten in den Gassen. Heute steht die weitläufige Anlage unter Schutz, doch sie führt einen ständigen, verzweifelten Kampf gegen einen neuen, erbarmungslosen Feind. Die starken Regenfälle des El Niño-Phänomens drohen, das kunstvolle Erbe buchstäblich in sich zusammenfallen zu lassen und wegzuspülen. Die genialen Erbauer sind längst verblasst, doch die Festung aus Erde wartet weiterhin. Reglos, unergründlich und in ein weites Meer aus Sand gebettet, wacht Chen-Chen über die letzten, stillen Geheimnisse der peruanischen Küste.